Exklusiv, das Star-Magazin, feiert sein 30-jähriges Bestehen Auf der Jubiläumspartie der RTL-Show kam es zu einem Notfalleinsatz bei Let's Dance, Profitänzerin Maria Maxina. Maria Maxina, 26, wollte die Jubiläumspartie anlässlich des 30-jährigen Bestehens der Sendung Exklusiv, das Star-Magazin, so richtig genießen. Doch ausgerechnet am Abend zuvor passierte ihr ein Missgeschick. Beim Abendessen verlor sie eine Zahnfüllung. Und dann hat es mit den starken Schmerzen angefangen. Das tut tierisch weh, sagt die Tänzerin im Interview mit RTL. Ein Glück, dass unter den Partygästen auch Let's Dance Kollege Dr. Alexandru Ionel ist. Was viele nicht wissen, Alexandru trägt den Doktortitel, weil er Zahnarzt ist. Let's Dance Kollege Dr. Alexandru Ionel greift zum Erste-Hilfe-Koffer und das Beste. Er hat ein Notfall-Set dabei und kann Maria Maxina so Erste-Hilfe leisten, mitten auf der Party. Die Lücke muss gefüllt werden, kommentiert Dr. Ionel und greift zügig zu seiner Ausrüstung. Unbeeindruckt vom Partygeschehen um ihn herum, setzt er seine Lupenbrille auf und macht sich an die Arbeit. Alexandru und seine Frau Patricia, die kürzlich Eltern von Zwillingen geworden sind, siehe dazu auch das Video oben, konnten anschließend gemeinsam mit ihrer nun schmerzfreien Kollegin Maria das Fest genießen. Gefeiert wurde übrigens auf der Mein Schiff 7 von TUI Cruises im Hamburger Hafen. Dieser Text wurde mit Unterstützung künstlicher Intelligenz, KI, erstellt und von der Redaktion, Susanne Scholz, bearbeitet und geprüft. Mehr zu unseren Regeln im Umgang mit KI gibt es hier. Dejame llorar, dejame soñar contigo, dejame sentir que soy tu, tu señor, tu amigo, déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo, te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Qué bonito fueras si me quisieras tan solo un poco, qué bonito fueras si me quisieras un poco más. Por esos hojasos, tu pelo suelto, tu piel morena, tu voz melodiosa, la más hermosa, qué guapo está. Te envidia la floresta, tus colores por tu cantar. Dejame llorar, dejame soñar contigo, dejame sentir que soy tu señor. Tu amigo, déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Vielen Dank.